Aus dem Gedichtband Es war die Zeit. Straßenbahn der Zeit. Ich fühle mich vor einem Tempel sitzen, unter Olivenbäumen, bei Pfauen und Elefanten. Es gibt Eunuchen, Galeeren, Wurfmaschinen und in Eisen gerüstete Feldherren, die über Schilder von Soldaten springen. Ich sitze in der Straßenbahn der Zeit. Ich fühle mich auf Steckenpferden sitzen, zwischen Königen und Kaisern, bei Heiligen und Verrätern. Es gibt Lorbeerbäume, Burgtürme, Habenichtse und mit hohen Mitras gekrönte Päpste, die ihren Segen über die Welt fluten. Ich sitze in der Straßenbahn der Zeit. Ich fühle mich auf Büchern sitzen, in heiligen Hallen, bei Komponisten und Dichtern. Es gibt Klaviere, Sinfonien, Elfen und Zensoren an riesigen Schreibtischen, die den Reißwolf füttern. Ich sitze in der Straßenbahn der Zeit. Ich fühle mich auf Gräbern sitzen, in verbrannter Luft, bei Freunden und Feinden. Es gibt Kreuze, Steine, Frieden und einen tröstenden Wind, der Zukunft verspricht. Moment. Das Heer der Verlorenen zieht an mir vorbei und ich reihe mich ein. Langsam, mit Widerstreben, wie es mir schon immer widerstrebt hat, die Zeit zu erkennen. Ein hastiger Schritt, ein kurzer Gruß, schon vorüber. Was haben die Menschen den Menschen angetan? Wie oft haben sie die Zeit vergewaltigt und wie oft habe ich Fragen hinausgeschrien und wie oft hat man mir die Antwort verweigert. Und die Stunde war ein Moment. Zeit. Anfang und Ende. Es schmerzt mich, erkennen zu müssen, dass das meine Grenze ist. Meine Hürden sind die Uhren, auf die ich nicht schauen wollte, und meine Klippen die Menschen, denen ich begegnet bin. Vielleicht zog mein Tod im Heer an mir vorbei. Vielleicht war einer aus der großen Schar mein Urteil. Ein Gruß kann ein Ruf gewesen sein, ein Blick ein Abschied. Wenn die Dunkelheit die Zeit erschüttert, wird mein Grab neben der Sonne sein. Wenn Regen die Träne einfängt, wird mein Lächeln die Verlorenen erreichen. Wenn Schatten dich einholen, wird mein Gedanke dich küssen. Spürst du meine Zärtlichkeit? Erkennst du meine Trauer? Mein Gruß war ein Abschied. Adieu, mein Moment. Gegenwart. Ein Vogel, die Hoffnung. Ein Kind, die Zukunft. Ein Brief, die Vergangenheit. Und die Zeit holt mich ein. Eine Uhr schlägt irgendwo. Eine Kirchentür steht offen. Eine unbeantwortete Frage. Ein Augenpaar in der Masse. Die Welt steht eine Sekunde lang still. Höre ich ein Kind weinen und die Gegenwart nimmt mich wieder auf.
Es war die Zeit. Es war die Zeit, die keine war. Der Aufbau hatte begonnen, Kriegstage von uns genommen und Kinderjahre zerronnen. Es war die Zeit, die keine war. Chancen wurden neu verteilt, manche sich da sehr beeilt, auch wurde ab sofort nicht mehr geteilt. Es war die Zeit, die keine war. Den Todesschmerz musste man überwinden, viele vermisste Menschen finden, dabei uns an Amerika binden. Es war die Zeit, die keine war. Nur wenig hatten wir besessen, viele kaum etwas zu essen, aber das wurde alles schnell vergessen. Es war die Zeit, die keine war. Vor uns lag die Zukunft, hatten Träume und Vernunft, zudem Freiheit, Unterkunft. Es war die Zeit, die keine war. Da ging es schlecht dem kleinen Mann. Die Zeit wird wieder schlimmer. Und was dann? Vielleicht erinnern wir uns dann daran. Püt. Die Fahrt geht rasend abwärts in dem schmalen Loch. Man muss schlucken, das vertreibt das Sausen in den Ohren, sagt einer. Gähnen hilft auch, meint ein zweiter. Auf der einen Seite sieht man für einen Sekundenbruchteil einen Sternenhimmel. Der Korb von unten, sagt jemand. Es wird wieder hell, künstlich hell. 782 Meter hell. Fünfte Sohle hell. Scheißhelligkeit. In dem Schlund wird's dunkler. Die Kopflampen bringen Punktbeleuchtung. Spotlight für das Flöz. In den Armen schüttelt's, die Ohren dröhnen, Schweißgeruch vermengt mit Kohlenstaub. Schweißgeruch in Mausegatt. Das Gas kann man nicht riechen. Die Luft steht. Stille beim Rausfahren. Vier sind unten geblieben, sagt jemand. Oben wird's dunkel sein, meint ein anderer. Nachtdunkel, sagt ein Dritter. Ein Zeitgedicht. Vorbei sind die Stunden, die schönen. Wie gut war doch die Zeit vorher. Heute vermag ich nur zu stöhnen. Nein, es gibt die vergangene Zeit nicht mehr. Wie schnell entschwanden die Kindertage, rasend verging die Jugendzeit. An manches erinnere ich mich nur vage, was blieb, war viel Freud und Leid. Etliches muss ich aus der Ferne herholen, anderes liegt nicht weit zurück. Wie viel Zeit habe ich dem Herrgott gestohlen, wiedergeben kann ich ihm davon kein Stück. Ich werde besser mit ihr umgehen, in Zukunft nichts von ihr vertun. Nicht im Zeitwinkel irgendwo rumstehen, mehr in ihr Leben und weniger in ihr Ruhm. Umsturz. Alles war so, wie es immer war. Die Menschen im Café, die Ziegen auf dem Hof. Nur die Schritte auf der Gasse, sie waren über Nacht fester geworden. Niemand sagt etwas. Es war ruhiger geworden, sprach ruhiger. Nur die Schritte klangen fester. Von Menschen in Uniform kamen sie. Schrittlaut und sprach ruhig. An den Bergen hingen die Wolken tief. Noch einmal ein harter Tritt. Und ich spürte, dass die Zeit der Schmetterlinge noch nicht gekommen war.
Thank you.